Warum ist am Lebensein standardsprachlich richtig, am Sehensein aber noch nicht? Am Lebensein ist eine verfestigte Mehrworteinheit, der im Sprachgebrauch häufig begegnet werden kann und die entsprechend auch als richtig gilt. Womöglich fasst man Leben als substantiviertes Verb, ist dies eine der frühesten Beispiele für eine Progressivkonstruktion. Damit möchte ich der These widersprechen, der Progressiv im Deutschen sei neu oder aus dem Englischen entlehnt. Eher ist der Amprogressiv bisher nur noch nicht als standardsprachlich anerkannt. Der Duden führt die Möglichkeit, über die Verbindung aus Sein und substantiviertem Infinitiv mit Am bzw. auch Beim einen Verlauf zu markieren. Wendet allerdings ein, sie sei eher in der gesprochenen Sprache verbreitet. Auch die bis heute teilweise verwendete Bezeichnung als rheinische Verlaufsform suggeriert eine Einschränkung als dialektal und nicht vollgrammatikalisiert. Ist es bei Sätzen wie Ich bin am Sehen aber noch strittig, ob sie falsch oder richtig sind, auch wenn sie unbestritten im Sprachgebrauch vorkommen, so gibt es auch im Deutschen Strukturen, die vor allem grammatisch und nicht semantisch Progressivität ausdrücken. Ein Beispiel: Etwas hindert mich am Sehen. Die Verbindung zweier Prozesse, des Behindern einerseits und des Sehen andererseits, macht eine zeitliche Relationierung notwendig. Das Verb behindern impliziert, dass der andere Prozess, das Sehen, unabgeschlossen im Verlauf ist. Dass die Kombination aus dem Infinitiv sehen und am auch ohne die Semantik von behindern die Information des Verlaufs trägt, zeigt sich darin, dass sie wahrscheinlich nach ähnlichen Vorbildsätzen auch nur mit einer Form von Sein aufzutreten beginnt. Es entsteht eine rein grammatische Struktur, den Verlauf zu markieren. Sprachgeschichtlich lässt sich das vermehrte Auftreten von Sein und Am plus Infinitiv also der Tendenz zu periphrastischen Verbformen, wie auch dem Konjunktiv oder dem Futur, zuordnen. Und neu ist weder die Tendenz noch die Struktur. Das Beispiel am Sehen, hindern, habe ich aus dem Simplicissimus.